Sonnenschein und Blütenbaum Sonnenschein und Blütenbaum, Frühling kam und Winter starb. Wann erwacht aus bösem Traum Volk und Welt, der Krieg verdarb. Völker, Länder, Leichenfeld, grenzt an Gräben, die voll Blut. Blüht jetzt irgend in der Welt eine Palme, Balsam gut? Ach, ich mag das Blühen nicht sehen, Kirsch und Flieder, Mandelzweige. Welt ist viel zu wunderschön, Tod spielt traurig seine Geige. O du Amsel flötet süß, Nachtigal und Sprosser sprühen. Tonfontänen, Paradies, darfst du zwischen Höllen blühen? Und ich schloss die Tür zum Garten und ging traurig in mein Haus. Muss ich über Winter warten, bis der Hölle Glut löscht aus. Herbst und Winter, Frühling, Herbst, Krieg und Winter, oh der Frieden. Wenn du wieder Blätter färbst, dritter Herbst, ist's dann beschieden. So, wenn du das, die Tür in der Tür, dadurch schloss das Garten. Und das ist, dass wir das, die Tür im Vergleich zu haben.